Zugfahrt ist an für sich in Israel genauso einfach wie in aller Herren Länder. Pünktlich am Bahnhof Fahrkarte kaufen, ran an den Zug, warten bis der Zug kommt, einsteigen, losfahren. So einfach ist das in Israel auch. Nur, in Israel gibt es bloß in der letzten Zeit ist nachgebaut worden, eine Zuglinie, und zwar von Tel Aviv nach Beirut, das haben noch die Engländer gebaut. Unterbrochen wurde diese Linie an der Grenze zum Libanon, und die letzte Station ist Nahatia. Ich glaube, Nahatia heißt das wohl. Naharia. So, nun haben wir's. Und das ist praktisch die Endstation auf israelischer Seite. Bis zum Libanon ist dann die Strecke abgebrochen, abgerüstet. Also diese Strecke von Tel Aviv nach Naharia wird erst elektrifiziert, aber von Tel Aviv in Richtung Süden die Strecke ist elektrifiziert. So, also wir sehen jetzt hier, der Zug kommt hier anmarschiert. Die Fahrkarte ist gekauft und zu sehen, aber nun darf sich keiner einbilden, da wo das aufgezeichnet ist, hält auch der Wagen, beziehungsweise die Wagentür hält dort. Das ist nur in Japan so, sonst ist das nicht der Fall. Und rein. Ja, an für sich sieht das im Zug genauso aus wie bei uns, nichts anderes. Naharia steht jetzt hier dran und es ist der 20.09.23. Und jetzt mal hier ein kleiner Blick aus dem Fenster. Das ist so in Richtung Nahatia vom Fenster aus gesehen, Israel. So, wir sind schon angekommen. Das dauert doch nicht allzu lange, es waren bloß ein paar Minuten. Und nun kann man hier gleich sehen, wie hübsch wir dort spazieren gegangen sind. Auf der Hauptstraße. Спасибо большое. Еще раз, третий раз. Топ, топ. Спасибо большое. Wie hat das Polina nur geschafft, dass dieser junge Araber sich mit russischer Sprache beschäftigt? Ist das ihre ruhige, sachliche Art? Auf der anderen Seite der Straße noch in ein großes Kaufhaus rein und gleich über einen Übergang ran auf den Bahnhof, und unser Zug stand schon bereit. Ruckzuck die Rückfahrt nach Akko. Und an dem Abend war hier noch eine Zusammenkunft. Ich habe da zwar fotografiert, aber so richtig klar geworden ist mir das nicht, was da gemacht wurde oder demonstriert werden sollte mit den Kopfkissen und den Dahinsetzen und so. Für mich war interessant gewesen die Sicht nach Haifa. Haifa sieht immer wieder prima aus. Erstmal hier die israelische Fahne. Vielleicht war das auch eine Versammlung oder eine Zusammenkunft zur Unterstützung des Volkswillens in Israel. So, und da sieht man schon im Hintergrund. Nee, das ist noch nicht Haifa. Jetzt ist Haifa dran. Herrlich sieht das immer wieder aus, dieses Haifa. Und nun ein bisschen ranholen. Man kann praktisch jedes einzelne Licht deutlich sehen. Die Leute hatten zwar nichts dagegen, dass ich fotografiert habe. Naja. Also, es ist mir nicht verständlich, was da gemacht wurde. Haifa ist das.
So sieht es dann von ferne aus. Tja, und dieses bisschen war nun mal eine Zugfahrt in Israel. Ich wollte das mal machen. Ich wollte mal in Israel Zug fahren.